klarkommt. Das war bei meinem vorigen nämlich absolut nicht der Fall. Da gab es nur noch Geknurze und Geräusche. Ja, und jetzt bietet sich das halt irgendwie an. Ja, also werde ich nachher zu Hause herausfinden, ob mein jetziges Handy, dessen Name mir nicht einfällt, das ich aber später bei YouTube bestimmt dazu schreiben werde, ob das mit der Lautstärke klarkommt.